Wahrscheinlich nur Ratten. Dennoch. Bleibt wachsam. Warte, ich rieche etwas. Warte, nur der Wind. Bleibt wachsam. Sicher ist sicher. Da drüben hat sich etwas bewegt. Hab gehört, es sind noch mehr Krieger hierher unterwegs. Toll, das hat noch gefehlt. So mehr mahnen, die unseren Krog stehlen. Wir decken deinen Krog auf einen Tal. Trinde das Feuer! Ich sollte mich umsichtigen Feuer köpfen. Ich fache endlich das Feuer! Schlag nicht weg! Die Fleischhaut ist längst weg! Zu der Seite! Ich muss das Feuer entzünden! Ich muss abgehauen, nein! Zum Leuchtfeuer! Stop! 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 I let you go. Stop! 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 Oh my god. Oh my god. Das war's für heute. Das war's für heute. Meine Kraft ist zwar geschwächt, doch ist sie nicht versiegt. Wir werden Mittelerde nicht gen Westen verlassen, bis der Verräter vernichtet und all seine Taten ungeschehen gemacht wurden. Der Grabwandler macht mit dem blöckigen Zwerg gemeinsame Sache. Ich rieche es meilenweit gegen den Wind. Wir sollten sie beide töten. Durch Wind und Wasser schreitest du, durch Berge weiß und blau. Auf deinem Weg begleitet dich die Liebe deiner Frau. Tanz am Strande von Manfallas, schlaf in silbrig Mondenschein. Verschaff dir selbst manch goldenes Jahr mit vielen Kostbarkeiten. Triff Halbling, Elf und Zwerge im Gorn, lass dich von ihnen leiten. Zwerge im Gorn, lass dich von ihnen leiten. Zwerge im Gorn, lass dich von ihnen leiten. Ich weiß, dass du letzte Nacht nicht nach Hause kamst, so. Ich bin in die Totensümpfe gegangen, wegen einer Mutprobe. Es ist ein Ort wie kein anderer. Überall Leichen. Sie schienen tot zu sein. Aber auch lebendig. Nichts als Märchen, dir Hai. Geh da nie wieder hin. Geh da nie wieder hin. Geh da nie wieder hin. Ich muss das Leuchtfeuer anzünden. Ihr werdet zu sehen. Geh da! Geh da nie was anderes. Zündet das Leuchtfeuer an! Geh da nie wieder hin. Geh da nie wieder hin. Töten die Verretter! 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 Töten die Verretter!